moin leute in diesem video zeige ich euch einmal die meiner meinung nach beste mod für starfield um auf dem preset ultra die bestmögliche performance zu bekommen wie ihr die mod installiert und woher ihr sie bekommt zeige ich euch später das besondere an dieser mod ist ihr müsst das preset ultra benutzen und dürft daran nicht schrauben weil ist diese einstellung überschreibt und das führt dann dazu dass wir in den gebieten zum beispiel in der open world 30 bis 40 fps bekommen und sogar in geschlossenen arealen sogar etwas mehr fps bekommen und schaut euch einfach nur mal diese qualität an das was ihr jetzt hier sind ist in einer 720p auflösung klar ihr könnt das ganze noch in einer 1080p auflösung aber ich für meinen teil habe lieber ein etwas flüssigeres bild und dann sieht das ganze auch so schön aus anstatt dass ich vielleicht eine etwas höhere auflösung habe und dann weniger frames das bild ist mit dieser mod wirklich extrem flüssig also das spielgefühl ist wirklich fantastisch wir sind jetzt hier auf maß und wir erreichen jetzt hier in dieser gegend ungefähr 30 bis 40 fps je nach situation und in diesem bereich innen also wenn wir jetzt die open world verlassen erreichen wir teilweise sogar mehr als 50 fps was wirklich sehr beeindruckend ist klar ihr werdet die 50 fps nicht oft knacken aber hin und wieder erreichte sie und in der regel seite aber über 40 was schon für ein sehr flüssiges bildgefühl sorgt wenn ihr das mal vorher vergleichen solltet erreicht ihr vielleicht 20 bis 30 fps und das spielgefühl ist nie einfach flüssig also man hat nie das gefühl dass man jetzt hier ein flüssiges bild hat und das ist bei dieser mod tatsächlich nicht der fall so jetzt schaut euch das mal an wir haben hier eine relativ beliebte gegend und wir haben mehr oder weniger konstant 35 bis 40 fps vielleicht noch als hinweis wenn ihr die mod installiert bzw in den ordner packt kann es sein dass das spiel das ein oder andere mal abstürzt bei mir ist es tatsächlich nicht passiert bei mir hat es direkt beim ersten mal funktioniert das nur vielleicht als kleiner disclaimer ich werde das jetzt auch nicht unnötig in die länge ziehen wie gesagt es ist meiner meinung nach eine richtig gute mod was mir gefällt ist die einfachheit der mod es umschreibt quasi das preset ultra und ihr müsst nichts weiteres machen das heißt ihr müsst euch über gar keine anderen einstellungen gedanken machen ihr stellt die einstellung auf ultra wählt eure bevorzugte auflösung und könnt direkt loszocken ohne probleme den link zu der mod packt euch in die video beschreibung wir gehen jetzt gleich einmal in die anleitung wie man die mod installiert ihr müsst ihr einfach von nexus mods downloaden und dann einfach in den ordner von dem spiel packen und wie wir das machen zeige ich euch jetzt wenn ihr den link aus der video beschreibung öffnet dann kommt ihr auf diese seite custom preset vor fps boost heißt die seite dann könnt ihr hier ein bisschen einlesen wenn ihr lustig sei ansonsten drückt ihr auf files und hier könnt ihr dann max graphics oder max performance auswählen dürfte kaum ein unterschied machen ich habe max graphics ausgewählt dann drückt ihr auf manual download und dann auf slow download und wartet den timer ab sobald die datei dann gedownloadet ist müsst ihr sie mit windra entpacken und müsst anschließend einmal euren steam ordner öffnen ihr müsst nämlich in dem starfield ordner diese inni datei mit dem original ersetzen so dazu geht ihr jetzt hier einmal auf die bibliothek dann sucht ihr das spiel raus klickt auf das zahnrad verwalten und dann auf lokale dateien und dann werdet ihr hier sehen ihr habt ja auch eine datei die ultra heißt die würde ich zur sicherheit tatsächlich einmal kopieren irgendwo vom desktop oder sonst wo und dann würde ich die neue inni datei einmal da rein schieben ersetzen oder wenn ihr sowieso raus verschoben habt einfach nur rein kopieren und das war es auch schon dann könnt ihr das spiel starten und genießen so das war es auch schon danke fürs zuschauen wenn es euch gefallen hat ein like und ein abo weit net in diesem sinne bis zum nächsten mal ciao